dann lebe wohl, Lelouch. Ziel erfassen! Caleb, du musst weiterleben, meine Liebe. Feuer! Alles in Ordnung, Lelouch? Holo! Los, feuert auf den Shinkiro! Nein, wartet! Ich beschütze dich, Lelouch. Holo, hör auf, bitte, es ist genug jetzt! Was ist mit meinem Herrn? Oh, Wasser ist weg! Der Shinkiro ist weg! Genauso wie beim Babelturm? Hallo Anya, Zero ist geflohen. Kannst du ihn mit dem Mordred wieder einfangen? Wenn es sein muss, zerstör ich ihn. Ach, diese Berechnungen für die Schutzschilde sind verdammt kompliziert. Also du bist einfach genial, mein Bruder Lelouch. Rolo, es gibt keinen Grund mehr für mich weiterzuleben. Was ist denn das für eine Aktion? Ich werde nicht zulassen, dass sie dich töten. Nein, das lasse ich nicht zu. Auf diese Entfernung setzt du dein Gieß ein? Rolo, wenn du so weitermachst, dann wird dein Herz das nicht mehr lange aushalten. An alle Einheiten, der Shinkiro wurde entführt. Ihr müsst ihn zerstören. Hört ihr, zerstört den Shinkiro! Es ist genug, Rolo. Ich kann einfach nicht mein mehr. Mein Schluss steht fest. Vergiss es, Bruder. Nein, lass! Ich war immer nur das Werkzeug von irgendjemandem. Lass es, Rolo. Warum versuchst du mich zu retten? Ich war das Werkzeug des verfluchten Ordens. Mich zu retten, nicht! Und dann wurde ich zu deinem Werkzeug. Und auch von dir wurde ich die ganze Zeit nur benutzt, Lelouch. Doch nur während der Zeit mit dir hatte ich das Gefühl einer gewissen Ehrlichkeit. Ich hab dich doch auch nur... Und nur dank dieser schönen Zeit wurde ich endlich... zu einem Menschen. Dich nur benutzt? Rolo! Ja, und deswegen werde ich... Du darfst dein Gieß nicht benutzen. Du wirst dabei drauf. Ich bin kein Werkzeug, nein. Das ist mein eigener Wille ist das. Warum hast du mich gerettet, Rolo? Wo ich dich doch so schlecht behandelt habe. Nun, weil du ein Lügner bist, Lelouch. Oh. Es waren doch alles Lügen, oder? Ich meine, dass du mich töten wolltest. Und dass du mich hasst. Und diese ganzen Dinge. Ja, ich sehe, dass du meine Lügen völlig durchschaut hast. Kein Wunder, du bist ja auch mein kleiner Bruder. Ja, so ist es. Ich bin dein Bruder. Und da ich dein Bruder bin, weiß ich einfach alles. Du kannst nichts dagegen machen. Gar nichts. Ja, du hast vollkommen recht. Dein Bruder ist ein schrecklicher Lügner.